tragen nur Rippsche mit Kraut. Ja, ich ess gern und gut, reiz mein Magen bis aufs Blut. Ganz egal, was ich auch tu, das Essen lässt mir keine Ruhe. Oh, oh, ich nehm zu. In mein Leben nicht mehr voll. Und wir von uns gehen für die Traditionen und sind noch eins, das nie vergeht. Wir bleiben immer neu. My Mabel Boy. Für so gern einem Schiff hinterher, doch die fahren alle längs und er fährt quer. Die arme Sau, oder? Für so gern einem Schiff hinterher, doch die fahren alle längs und er fährt quer. Doch die fahren alle längs. Und er fährt quer. Jetzt sind wir so bleiben. Und er fährt quer. Und er fährt quer. Nochmal das Mal. Und er fährt quer. Den Arme frei und arschgeweih, kann mich nicht abwenden. Wie soll das enden? Wo ich hingehe, Arme frei und arschgeweih, ja, Blitz und Donner, so ist der Sommer. Das Schlimmste kommt erst noch, die Schwimmbadzeit. Da sind die Mädels irre für nackte Haut bereit. Jetzt haben sie fast nichts mehr an, am Arsch nur noch ein String. Und ich so bei mir, da guck ich jetzt nicht hin. Wo ich hingehe, Nabel frei und arschgeweih, nicht abwenden, wie soll das enden? Wo ich hingehe, Nabel frei und arschgeweih, ja, Blitz und Donner, so ist der Sommer. Sag hallo, ich bin der Klaus, wer bist du? Ich geb dir gleich mal meine Nummer, du rufst ja an sowieso. Ich bin das Schärfste, was rumläuft, weit und breit. Zier dich nicht, Kleines, ich bin für dich bereit. So, das könnt ihr alle mal mitsingen, oder? Ihr kennt den Text, aber wir haben nicht mehr Lieder. Platz ist noch. Gehst du mit rüber? So. Wie gesagt, such dir einen Platz aus gerne. Ja. So, und dann tust du unterschreiben. Hier, meine Katze kannst du aufnehmen. Hammer? Okay, gut. Auf geht's, ja, geht hinterher. So, der Heavy Kevy von den Quietschboss, der Klaus Kevine, der tut sich natürlich hier verewigen auf unserer Gitarre. Und wir sagen Dankeschön, dass er das Studio Altmark besucht hat. Und wir werden uns wiedersehen, natürlich auf dem Quietschboss-Konzert, wo auch sonst. Ne? So, und selbst der René hat gesagt, er kommt mit. Ja? Jetzt muss er, jetzt ist er der Blindpflicht. Ne? Also, wenn jemand aus Frankfurt am Main